Komm schon, den machen wir. Hallo? Da, gut. So, jetzt müssten da Sturm kommen. Zack. Gut. Dann. Mit euch zwei der Angriff. Ihr Angriff. Ihr greift schon die an, komm. Wenn wir schon auf Grenzen verwandt sind, machen dann mal richtig. Geronimo. Bei Touri-Wunder. Land zurückerobert, wo die Scheisse da länger mal geklaut haben. Gut, Schild. Super. Fast die Trümmer. Leider nicht so gut, aber egal. Vielleicht haben wir geile Schilder. Wow. Zack. Bewegt euch! Mehrkämpfer! Sie Angriff! Keine Chance. Gut. Wow. Gallien. Unser General wird angegriffen. Wie sie runtergemetzelt werden, hey. Einfach am Metzeln. Gut, die flüchtet, die flüchtet. Auf die, komm. Nein, stopp. Und Sieg. 145. Pff. Ein bisschen das Schaden, komm. Das schadenmäßige Zeug da. Das kann ich da befreien. Nein. Fisch. Das ist super. So, und nachdem ich da mein Städtchen da ein bisschen verbessert habe, sehen wir uns in der nächsten Aufnahmesession schön zusammen. Hey Leute, da wären wir wieder bei einer neuen Aufnahmesession. Ja, was haben wir das letzte Mal gemacht? Wir haben 3 Städte eingenommen. Oh, die Uhr schnell stellen. So. Ja, und wir haben die Römer ziemlich den Garaus gemacht, mehr oder weniger. Ist krass. Und die Römer, ich weiss nicht, wo die ihre Armee haben, aber die haben irgendwie 0 Chance gegen uns. 0. Gut, unten so eine Insel, aber komm. Kein Stich haben sie, kein einziger. Und ich glaube, in der nächsten Runde greifen wir noch Neapolis an. Ja, nächste Runde. Meine Güte, die Römer, so kein Stich. Die fühlen sich jetzt einfach gerade leicht verarscht wahrscheinlich. Aber würde ich mich auch, wenn ich auch so aus dem Nichts von so Barbaren, wie wir es eigentlich sind, einfach angegriffen würde werden und ziemlich Tritt in den Arsch bekommen würde. So, wo haben die ihre Armee? Fraktion steigt auf wo? Karthago. Lange erhöht, ja gut. Was ist das? Kulturelle Propaganda. Forschungsrat, ja komm. Forschungsrat. Marcelin hat darum den Krieg erklärt. Jetzt haben alle ein Stück vom Kuchen. Chillig, chillig, chillig. Was gibt das da? Keltische Ballist im keltische Skorpion. In Rom, ey, Roma. Ermutigt die Bevölkerung. Pff. Wenn ich da jetzt neue Einheit würde machen, was könnte ich machen? Nur die, okay. Kriegsherr. So, und dann wieder ein bisschen Garnison angreifen. Oh! Yes! Rang erhöht, super, super. Pff. Die haben so keine Ahnung, die Scheissrömer. Ist das unsere zu 1? Ist das die grössere Armee da? Ja, voll. Ha. Gut, dann bleiben wir noch 2 Runden so. Wie sieht es da aus? Ja, Rom ist natürlich ziemlich am Arsch. Wir haben jetzt mit allen Peace gerade im Moment. Im Namen unserer Freundschaft. Ja. Sonst irgendjemand? Duno. Seid gegrüßt, mein Freund. Duno. Seid willkommen und setzt. Sonst irgendjemand, wo man Handel treiben könnte? Mein Hast du Bock auf ein Bündnis? Doch nicht. Jetzt mit euch, wenn wir langsam beitreten. Wir reden und dann speisen, bis uns die Bäuche rumoren. Hier sprecht wir. Ja, dann halt noch nicht. Nächste Runde. Die haben so keine Chance, Baba. Ja, also das nächste Mal werden wir machen, ist mal unten dran den Rest von der Raum römermässig zu vernichten. Ja, von mir aus. Und dann ziehen wir weiter. Ja komm, Sturzbündnis. Wieso nicht? Aber was mich am meisten aufregt, ist, dass du kannst nicht mehr Provinzen miteinander verkaufen und handeln und so Zeug. Das scheisst an. Aber ist ein Dorf, Hein des Nodos. Karthagen dann noch um den Krieg erklärt. Alter Römer, du bist echt so am Arsch. Es ist so etwas vom Arsch. Da ist schon nichts mehr römermässiges, außer das da. Und der Stock geht aus irgendeinem komischen Grund. Meine Güte, hey. Weißt du, was kommt? Was haben sie noch? Ah, ja gut. Komm, das machen wir jetzt schnell. Zack! 311. Wenn ich es gemacht hätte, hätten wir viel weniger verloren, aber egal. Ja, 2 Moral und 2 Autorität, so. Da wäre gut. Ja, kein Geld mehr. Heinz ist heute hartes. Wieso nicht? Nächste Runde. Und wir haben den Vesuv. So, was ist ihre Hauptstadt jetzt? Das da hinten wahrscheinlich. Mit der ganzen Provinz Italien. Hm. Wenn Karthago nicht drum kommt, dann Fischerhütte. Mit wieder Nahrung. Yeah. Das brauchen wir noch. Mhm. Sueben und Attribaten. Sueben hängen jetzt irgendwie ganz am anderen Ende der Welt, hast du das Gefühl. Massilien haben wir gar nichts verändert bis jetzt, nein. Ich bin eingeladen worden von einem anderen Let's Player, gerade zum Spielen. Vielleicht ein anderes Mal. Minus 8, 29. Da. Schnell.